Wir haben überhaupt keine Vorurteile. Ich? Noch nie. Was soll denn das sein? Weißt du's noch? Ah, saugutes Gefühl. Also mir is gar nimmer gut. Seit ich des alles gelesen hab, da mit Amerika, diese ganzen Epstein-Filets. Files. Ja, die auch. Die hast du alle gelesen? Alle 3,5 Millionen Seiten? Ja, nein, also die Zusammenfassung halt in der Bild-Zeitung. Du, des is grauslich. Alle hängen's mit drin, die ganzen reichen Leit. Ja, ich sag allweil, gut, dass mir keine reichen Leit haben. Ja, höchstens Wohlhabende. Hochanständige, wohlhabende Leute, sind wir froh, dass wir die haben. Ja, also uns. Genau. Aber egal, ob jetzt reich oder wohlhabend, Grattler gibt's überall. Und da muss man halt jetzt einmal dagegen was unternehmen. Ja, aber früher beim Pfarrer, da haben wir ja auch nix gemacht. Ja, warum eigentlich nicht? Ja, das ist die Kirch. Das war früher einfach anders wie heut. Da hast du nicht einfach austreten können, weil du nie gewusst hast, wie das da oben ankommt. Ja, aber das mit dem Pfarrer hat schon jeder gewusst. Ja, freilich hat das ja jeder gewusst. Aber Wissen ist keine Zuständigkeit. Ja, das is auch wieder wahr. Da siehst du's wieder. Man soll auch nicht alles glauben, was man weiß. Und dann war ja noch das mit dem Sparkassendirektor. Was? Der? Der mit dem Pfarrer? Na, also was da genau war, das wollt ich ehrlich gesagt jetzt nicht unbedingt wissen, weil ich hab ja noch einen Haufen Darlehen am Laufen gehabt. Ja, freilich, da wird man dann schon plötzlich ganz unsicher mit der eigenen Wahrnehmung. Aber du, beim Xaver, da wollt ich dann schon einmal was sagen. Der vom Schützenverein. Diese Spaßbremse, du, da hätt ja ich beinahe schon lang einmal immer was gesagt. Ja, aber der Schützenverein ist halt einfach eine gewachsene Gemeinschaft. Ja, und der Xaver is ja dann auch verstorben. Ja, kurz bevor er's ihm einmal so richtig gesagt hätt. Ja, du siehst es. Das ist schon sehr, sehr gut, dass wir überall ganz genau hinschauen und ganz offen drüber reden. Ja, solang die anderen nicht dabei sind. Ja, genau. Prost. Prost.